Wieder machen. Oh, ich kann einen Charakter wählen. Ja. Alter. Ich So. bin der fette Valu. Nein, Vario, Alter. Santos, Fette mach eine Moderation. Du hast noch 14 Nein. Sekunden Zeit. Nein, Okay, mach dann du, mach ich's mach grad. Moderation. Okay, aber komm neben mich her mit dem Skin. Ich weiß nicht, das ist ja bei meinem Account. Hm? Dann mach ich's halt allein. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf dem Kanal von Max Bro. Ficken, ficken. Halt die Fresse. Wir Oh, spielen heute eine Runde Mario Party. Ich bin der fette Vario, Alter. Wo bist du? Ach, ich has zwei. Ey, bei mir lagt's voll. Ich habe zwei gewürfelt. Hast du auch zwei? Aha. Ja. Ja. Alter, du bist Wo bist du jetzt? Wo bist du? Oh da! Ja, wir spielen heute Mario Party. Mal wieder ein Video auf dem Kanal. Ja. So ist es. Ah, was ist das für? Ah, das ist Survival Games, oder so? Ja, nicht so, wenn man es genau würde sagen in der Bitte Fachsprache. neben mir, Alter. Boah, ist schon gewonnen. Also wir killen uns nicht. Machen wir auch Cross-Teaming, Ja, Alter. tun wir teamen. Ja. Fuck, ich hab voll vergessen, wie man Minecraft spielt. Ich voilà. Voll verlernt. Also, ich habe da natürlich mein super Text Text. Ah, er greift mich an! Er hat Angst! Ah, ich hab ihn gekillt. Ich hab ihn weggerackt, Alter. Alter, ich mache einen Triple Kill. Oh mein Gott, ich habe verloren. Ich lege halt ein bisschen, aber ist egal. Lebst du noch? Ja. Alter, du Maschine. Ich bin am Rand von der Map. Warte, was macht mehr Schaden? So eine Axt oder so ein Schwert? Oh, die Axt macht mehr Schaden. So ein Noob. Nein! Nein. Hurensohn! Ey, Nein. ey, Alter, ich hab. Hä? Was ist los, Mann? Was ist Wenn ich links oder rechts schaue, dann wird es schwarz. Ja, du bist wahrscheinlich irgendwo an so einer speziellen Stelle. Nein, Mann! Es wird einfach schwarz. Fuck! Ah, nein, hä? Ah, jetzt ist wieder okay. Hey, Hab ich was hast du gewonnen? für ein Problem? Komm, wir müssen uns jetzt auf die Aufnahme konzentrieren. Oh, es ist doch egal, wie die Aufnahme jetzt wird. Nein, Komm, ist Alter, es ist 100! Ah, ich habe 3. ein Vieri, Alter. Ah, ich bin eins weiter als du. Hehe. Edgy Badgy. Warte, welche Seite bist du? Von dieser Seite? Warte, ich bin. Ja, ich hab so einen hässlichen Tod bei mir, Da. Alter. Siehst du mich? Hallo! Knockout, was ist das? Knockout, keine Ahnung. Das kann ich gar nicht. Oh nein, da muss man so runterboxen. Stirbt man dann gerade beim ersten Mal? Nein, ich muss so viel schaffen wie möglich. Aber das ist so scheiße, Mann. Kann ich einen schon instant schlagen, so weißt du? Weißt du? Ja, jetzt in einer Sekunde. Aber man kann nur wieder Faustschlag. Ja, aber du kommst so Prozent über. Und je nachdem, wie hoch Prozent du hast, desto mehr fliegst du weg. Ich kill ihn, Alter. Ich habe so einen Vario gekillt, so einen fetten Vario. Ah, ich habe schon 5%, Alter. Ist das schlecht oder ist das gut? Das ist eher schlecht. Also hast du 5% oder was? Ja. Ja, nein, dann ist schon gut. Ist eigentlich egal, du darfst einfach nicht. Du musst möglichst viele Kills machen. Hä? Was habe ich gemacht? Ich meine, ich habe mit der. Alter, ich bin so schlecht. Genau. Weißt du, was ich gerade gemacht habe? Ich habe so eine Angel gehabt, da habe ich sie so. Hast du, Ja, hab ich auch gemacht, Mann. Ich hab gedacht, mit der kann man irgendwie so Angel PvP machen. Dabei hast du genau nichts können machen mit der. Der Reck. Oh, Die ganze Zeit mit okay. Doppel-W springt, Alter. Richtig bitter. Richtig Hotkeys am Stissel. Ja, ey. Kill! Geh mal weg! Ich glaube, ich habe dich bis jetzt immer noch nicht gesehen, Mann. Ach, ich habe einen Doppelsprung, Alter. Ja. Aber ich. Oh! Falsche Cool. Seite bin ich abgesprungen. Bin ich in mein Verderben reingesprungen. Ah, scheiße. Okay, auf welchem Platz bist du? Dritte. Echt? Ja. Voll nicht. Oh schon. Du bist auf zweiten. Aha. Ah ja, du bist eine Maschine. Ja, es sind voll die Noobs bei mir. Alter. Der Typ hat einen Stock, Alter. Machen auch einen Stock gehabt. Oh. Was bin ich? Was bin ich? Zweiter! Alter, wir sind beide Zweite! Oh. Was kann ich einschreiben? Oder will ich Band? Ich weiß nicht, ich probiere es mal aus. Ah, ist klar. Ah, ja. Und ich würfel es. Es 3. Ah, fuck. Fuck, Mann. Ich hätte 6, komm jetzt 6. Es 3 und es. Alter, es 3 und es 2. Das schlechteste Gewürfel, was es jetzt gibt. Aber ich bin ganz allein auf meinem Feld. Bist du da? Was ist deine Ja, da Platzierung? bist du. Na, schau da. Da bin ich. Oh, Slime schon. Ey, das ist so gay, Mann. Du bist gay. Deine Mutter ist gay. Die ganze Nacht. Mein Granatapfel. Granadas. Stand on the ground, jump, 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 move it all around. Tap, tap, da, da. Stand on the ground, jump, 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 move it all around, jumping all around. Dup, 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 da, da. Dup, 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 jumping all around. Drop the beat. Jumping all around. Ja, ich weiß auch nicht, Mann. Oh, Nein, was? Als ob die das alle. Als ob. Aha, jetzt, aha, ich glaube, die haben das schon geschafft. Opfer. Dritte Mann, ich bin richtige Maschine. Zack. Es 5. Alt. Oh. Und es 3. Okay, das 3 ist glaub ich, das Beste, was man als Dritte kann würfeln. Ja. Ich bin Dritte. Welcher Platz bist du? Vierte. Alter, heftig. Ah, du vorne Ampelrennen. bist. Bist du das? Ampelrennen, ah, das ist dort, wo man so rennen muss. Ja, aber das ist anders geworden. Du wirst so richtig hintergeboostet, wenn du etwas verkackst. Aha. Und das ist richtig empfindlich geworden. Alter! Boosted. Ey, ich kann nicht mehr, ich kann Das ist richtig bitter, Alter. Okay. Ah, ja. Oh, ich bin richtig gut, Alter! Das ist so, du bist Erste! Alter! Du Unfaires Game, Alter! Streck. Das ist schon funny, Mann. Das fuckt richtig ab. Noch einfach die ganze Zeit laufen und wird hintergeboostet. Drecksgame. Es Fifi. Ah, ich hab's Eis! Und es Fifi. Ich bin richtige Maschine in letzter Zeit. Ich habe gestern erst mit dem Michi gespielt. Und dort habe ich schon richtig rasiert. Alter, weißt du, wie würden die Leute denken, wenn sie wieder in der Abo-Box das Video sehen? Max Bro hat ein Video In der hochgeladen. Halle, im Eskalieren, Alter. Ich schwör. Wie wenn Nebelnick ein neues Video wird machen. Ja, Mann, Alter, ich habe das so gefeiert. Ja. Weißt du noch, wo ich dir die ganze Zeit voll gelabert habe? Von dem, ja. Nein. Hey, weißt du nicht mehr? Nein. Ich so zu dir, ey, kennst du den Nebelnick? Und du so, ja, ich kenn ihn. Und, Kokosnuss. Ah, ich hab's nicht geschafft. Scheiße, ich auch nicht. Ich bin hure lang. Aha, ich bin behindert. Warte, das habe ich bei Paluten mal gesehen. Die hassen da Ah. richtig durch. Ja, die können das voll gut. Okay, warte, ich weiß wie. Komm, zieh ab! Ah, zieh doch durch, wo es zieh, Alter. Hä? Ey, ich schaff mal als Erster. Der andere ist schon fertig, Alter. Ich bin immer noch beim ersten am Umfragen. Ich auch, Alter. Ich bin mich wie Strobel. Was? Oh mein Gott, ah, ich hab schon gemeint, ich schaff's, Alter. Schon gemeint. Alter, du machst 360 No-Scope. Hä? Fuck, fast. Gestern habe ich echt die ganze Zeit geschafft. Hä? Ich glaube, jetzt habe ich voll die Strategie. Ah, fuck. Ey. Hä? Hä? Alter, ich Ich habe halt kein Optifine. Hätte ich Optifine, würde ich da durchhasseln wie Butter. Ja, hätte fahren können. Alter! Was Scheiß. Oh, fuck, schon geweiht. Oh, aber das ist close gewesen. Ja! Ich bin im Zweiten. Ich bin Vierter. Du bist der Einzige, der beim Zweiten ist. Echt? Ja. Ich glaube. Das Erste ist voll schwer. Wie hast du das geschafft? Wo bist du durch? Gerade am Anfang aber. Ja, wie aber? Mit Skill. Ich könnte es selber machen, geh weg. Ja und? Der Wille zählt. Wo auch ein Wille ist, ist auch ein Weg. Ist auch ein Weg. Ich bin stolz und gebe alles jeden Tag. Wo ein Wille ist, ist auch ein Weg. Willi? Ja, kennst du das Lied nicht? Nein. Ah, das ist von den Grünen. Von den Grünliberalen. GLP. Grünliberalische Partei. Alter. Wie habe ich sie vertreten in der Zweiten? Hast du einen Vortrag über die gehabt? Ja. Ich habe mit dem Tobias über CVP gehabt. Ich schaff's Oh, ja. nicht. Weißt du, am liebsten. Alter, ich hab's verkackt. Hure Scheissdreck. Ja, ich bin Siebter. Hure gut. Und zack. Ein Sechsi, Alter. Let's go! Wie weit bist Feld 35. du? Alter, ich bin erst bei 21. Welcher Platz bist Keine Ahnung, steht noch nicht. du? Boah, ich bin Erster, Alter. Maschine. So. Als Oppi Oppi. Oh, Als meine Opi Feld, Opi in mein Mundi. Meine Feld ist geil. Das ist meine Spezialität. Oh, aber FPS-Drops, Mann. Trübs. Trübs. Gell, wenn du einmal Dings stirbst, dann kannst du nicht mehr spielen, oder? Ja. Oh mein Gott, ich bin gestorben! Ich glaube, ich habe dich gesehen. Nein, Alter. Ja, Mann! Erste Maschine. Ich will eine neue Runde. Das ist voll scheiße. Ja, machen wir nachher eine zweite Runde. Aber das ist gut, weil da haben wir ein bisschen Skill im Gameplay, was man bei dir natürlich nicht kann erwarten. Ja, das ist suboptimal bei mir. Das. Alter, ich hab das Teil immer berührt! Aber das ist voll schwer dort. Geh ganz rechts. Nein, Mann, das ist voll schwer dort. Nein. Scheint so, ja genau, jetzt da geradeaus. Genau, durchhasteln. Alter! Ich hab das Teil nochmal berührt! Doch. Okay, warte, ich geh da durch. So. So, Alter! Ich hab das Teil nicht berührt! Nein, Mann! Niemand hat dich gefragt, ob du spielen willst. Nein! Wo Alter, ich hab das Teil nochmal berührt! Doch. Du musst Gump einfach drüber wie so ein flinker Hase. Mach ich ja. Wie deine Hase die Heim, Alter. Ich muss nicht, Alter. Dreckig. Ist schon fertig? Ah nein, noch nicht. Du musst denken, als wär's kein Ende geben. Schau dir das an, ich sprinte durch. Dreckig, Alter. Ich hätte können der Dritte sein. Ja, hätte. Hätte fahren können. Alter, das Fünfi. Ein 3. Scheiße. Und ein 4. Alter! Hä, voll gut. Voll schlecht, Mann. Ja, mehr als ein Würfel. Ja. Ich brauche auch mehr, weil ich bin so weit. So, ich bin jetzt Feld 26, du? Heißer Boden. Oh, das ist geil, das ist geil. Der Hot Floor, Alter. Oh, muss man da Der Hot rumwarten? Potato. Der Potato. Hot Bolero. So. Oh mein Gott, ich bin gerade so gut, ich habe Vierersprung geschafft. Warte. Nein, ich bin so schlecht! Stimmt. Du glaubst nicht, was gerade passiert ist? Ich habe so Zweiersprung nicht geschafft. Aber vier ist schon. Ey, das ist einfach die erste Runde, weißt du, seit Jahren. Darum. Ja, man muss schon ein bisschen einspielen. Ich weiß, vorher habe ich noch mal können richtig rennen. Das ist das Problem. Mit Doppel-W ist schon ein bisschen schwierig. Hä? Ja, irgendwie schon. Wie viel leben noch? Zwei. Es wird langsam brenzlig bei mir. Bist du der da? Nein, das bist nicht du. Wo bist du? Da bist du. Siehst du mich? Nein. Siehst du mich nicht? Nein. Oh. Alter, ich bin eine Uhrenmaschine. Ey. Aber Maschine. Oh, ich habe 6. Ich habe ein Eis! Kollege! Und ein Oh, 6. Wasserfeld. Fuck, bring mich vor. Nein, zwei zurück. Es ist eh fertig. Was ist es? Ist schon fertig? Ja. Oh, du bist so schlecht. Okay, komm. Neue Runde. Ah, es gibt ja noch eine zweite Runde, gell? Dann würde ich sagen, switchen wir gerade in die zweite Runde rein, indem wir da runtergumpen, dann sind wir nämlich gerade da rein und so, zack.